The Circle of Death. Moment. Eine Überraschung. Halt das. Ich renn doch. Bumm, bleibt mer fern. Keine Munition. Jetzt geht's uns aber, ha? Oh, wird aber heikel. Es wird heikel. Geh weg da. Da is auch nicht besser. Wer? Macht er behaupten, das ist eine Spinne? Kugel. Bin ich aber fort. Da sind wir fort, sagt er. Keine Munition. Oh. Ein Marine. Allerdings tot. Pass auf. Wie schaut denn du aus? Roter Key, Scheißdreck. Roter Key. Pass auf, die Spinnen. Wie schaut denn aus? Hab ich gefunden. Noch nicht. Ja, du nicht. Der blaue Key. Ja, sag mal, ja. Wer will das doch? Was? Eine neue Gemeinheit? Ja, so, der zähmt mich an. Wo ist er? Bitte blöd, ha? War er das? Nicht, gell? War er das? Könnte sein, gell? Ich mein, irgendein Körperteil ist geflogen. Lass mal, jawohl. Und der blaue Key. Nein. Lass mal. Thomas. 70 Schuss. Net besonders viel, gell? Was war denn das? Aha. Ein Secret. Wie schaut denn do aus? Do is nix. Pass auf, do drüben is der rote Key. Was hammer do unten, ha? Der Saustall. Ich muss grad e bissel aufräumen. Ja, hier. Ja, das freut mich gar net, wenn er kommt. Ja, das war er. Ja, wer hängt denn do? Pass auf, jetzt komm ich do oben, ha? Ach, do schon her. Scheiße, kommen die um. Do bin ich aber fort, wenn die kommen. Wer noch? Pass auf, Munition. Oh, die brauch ich. Dringend. Aber erst einmal eine Rüstung. Ja, wer denn das do? Der Rotliffel. Was? Wer planscht? Pass auf, die rote Tür. Wo war denn die? Do unten, oder? Das heißt, hinab in die Suppen. Das war alles. Hier noch. Der Hamperer persönlich. Was soll das sein? Okay, pass auf, Anzug und Schalter. Oh, Raketen, sehr gut. Wer? Er. Ja, und er? Hey Kumpel. Abhauen zählt net. Mein Gott. Jetzt muss ich do mit, ha? Schaut mal. Was liegt do für e Schädel? Meiner war's net. Nein, der ist da unten. Tor da unten. Vorsicht! Nein! Die hilft ja gar nix. Die brauch ich. Krieg das. Plasma hilft immer. Pass auf, möcht ich behaupten, dass ich da oben muss. Ja, just. Wer? Ja, so, mit die Baden unten. Im eigenen Blut. Also, e bissel bleed geworden, ha? Aha. Geh mal durch. Mach nix hinter. Eventuell. Ja, und? Ja, wir gehen die Saft. Aha. Das war Trick 17. So, da müssen wir jetzt runter. Ja, gut. Kurz und schmerzlos. Ein Teleporter.